Weberameisen. Genial. Polyrachis dives. Wieder voll aktiv beim Weben. Diese Kolonie nutzt täglich ihre Brut zum Nestbau. Faszinierend. Neugierig, tagesaktiv und mit einem richtig tollen Verhalten. Nicht so aggressiv, aber trotzdem voller Energie. Perfekt für Zweignester. Ameisen, die einfach wundervolle lange Ameisenstraßen bilden. Einfach genial, diesen Ameisen zuzuschauen. Ich liebe diese Tiere.